Die GoPro ist abgegangen! Bro. Oh, Digga. Ich hab's einfach gar nicht gecheckt. Ich glaube, ich alleine unter echt extrem Schlafentzug. Und ich habe echt einfach so Bock noch weiter zu schlafen. Das ganze kuschelig warm hier. Also das sieht erstmal wunderschön aus, hier so morgens um 7:30. Wir müssen jetzt rüber zu den Jungs unsere Sachen holen, weil wir müssen ja uns, wie gesagt, einen Koffer teilen. Und die haben den Koffer halt mit dir. Also nicht die Jungs pennen noch? Mit Sicherheit pennen die noch. Ah, meine Freunde der Sonne. Wow. Hier riecht ja auch wie ein Puma-Käfig. Zu dem aufgewacht habe. Ja, nicht so fit, ne? Guck mal her, guck mal her. Na, geht. Ist okay. Let's get up! Und frisch. Musst du mal so ein bisschen wie so ein Hund. Komm! Also, wir haben auf jeden Fall keine Ahnung, wo es jetzt wieder hingeht. Mittlerweile haben wir 8:30. Wir haben alle lange Hosen an, lange Socken. Haben auf jeden Fall jetzt kräftig gefrühstückt. Also, wenn es jetzt nochmal da hoch geht, dann hat man ein ganz anderes Footage, glaube ich. Aber hoffen wir machen heute was auf dem Boden, ey. Ich würde es mir wünschen. Sag mal, sehe ich das richtig? Wo wir jetzt hier gerade hängen. Brumm, brumm. Ey Leute, ich glaube, ihr wisst nicht, wie sehr ich Motorräder liebe. Wirklich? Gehen wir jetzt Motocross fahren? Wirklich jetzt? Ja! Das sieht irgendwie schon so ein bisschen wie für uns gemacht aus. Wild! Digga, seitdem ich 12 war, hatte ich nur ein Fahrrad und das quietscht bis heute noch. Ich hatte so einen kleinen Wii-Roller so. Und ich hatte ein Motorrad. Einfach voll Steigerung. Und mein Tor muss ich dann aber leider verkaufen. Jetzt kann ich endlich wieder Motorrad fahren. Geil! Ob ich echt eine weiße Hose anhab? Ja moin! Sportschuhe extra an, aber da werden ein paar Flecken reinkommen. Jakob. Outfit-technisch? Ah, schwierig. Wird lustig, aber hat was. Okay Leute, wisst ihr, was wir jetzt machen? Wir gehen jetzt steppen. Oh. Alles auf Brandbree. Stupid, I gotta see through it, man, won't be deluded with all these illusions. I know it's disputed, I gotta keep going and see where my food is. I tell you I'm honest, I'm done with excuses. Give me for a minute, trying to get what I've been giving out. Do it for the tickets, I don't listen to the critics. I'ma push them to the limit, and these rappers getting timid. I've been balling like a pivot, I don't step into the scrimmage. I just play when I'm in it, trying to run it till the ribbon. And they know that I've been tripping when I make them see the vision. Man, I put them in the prison with these bars that I've been spitting. And this life that I've been living, I'ma go, I'm on a mission. Ehrlich, hast du dich erschreckt? Oh ja, ich anders, Digga. Gefallen. Auf TikTok.
Ja, Digga, war krank. Anders, ohne Witz. War richtig krank. Ich glaube, du hast dich nicht aufs Maul gelegt, gell? Wir zwei haben uns aufs Maul gelegt. Ich habe mich zweimal auf die Fresse gelegt. Luis kann am besten von uns fahren und hat sich am heftigsten aufs Maul gelegt. Aber hat mega Bock gemacht. Adrenalin pur mit den Jungs hier zusammen und ich würde sagen, wir haben es gerockt, oder? Komm, der krank, Jungs, Alter. Nachdem wir angekommen sind, einmal runtergeschwungen, jetzt fährt der Motorrad. Ey, der Jacob wird zum Rowdy. Luis und ich haben den angesteckt. Am Ende wächst mir noch ein Bart. I doubt it. Jetzt geht's gleich weiter, mal schauen, wo es jetzt hingeht. Aber wir haben erst einen halben Tag hinter uns. Let's go. Mal schauen, was abgeht. Bereit? Sind wir bereit? Wahrscheinlich nicht, oder? Mäßig, aber es ist Arsch. Für uns geht's jetzt ab im Bus und ab zum Raften. Let's go! Jetzt nach rechts. Fuß unten, für starke Position. Jetzt steck mal 2 Finger hoch die Nase und reinziehen. Die Hand so offen, linke aus. Auftreiben, wenn wir alle rückwärts legen. 1, 2, 3. Tequila links. Digga, ihr willst was machen? Wirklich? Jetzt wirklich? Ja. Tequila rechts. Und Spitze! Oh mein Gott! Das war todesnice. Ja. Das war mega wild. Ich glaube, wir hatten wieder heute einen Tag Full Power und Full Spaß und du hast als Team durchgezogen. Selten so viel Spaß gehabt wie heute. Guckt euch mal an, wo wir sind. Das ist wirklich traumhaft. Berge die ganze Zeit. Also wo wir die Chance, die wir gerade haben, wo wir sein können, das ist einfach unglaublich. All in all hat es wirklich einfach mega viel Spaß gemacht. Ich hoffe, euch hat es auch Spaß gemacht. Macht's gut. Er ist vor 2 Wochen angefangen. Lasst ein Like da, subscribe und lasst einen Kommentar. Digga, anstrengende Nummer. Jetzt haben wir noch nicht ganz so drauf. Aber es macht Bock, alles macht Spaß hier. Das ist echt anders. Rein die Mäuer. Er ist vor 2 Wochen angefangen. Lasst ein Like da, subscribe und lasst einen Kommentar.